der klare herbst von friedrich rückert mir gefällt der herbst der klare weil er ist die zeit im jahre die im lebenskreise bist alter du und ich gewahre dass an dir mein jahr nun ist mir gefällt der herbst der klare weil er spät vom frühen jahre bringt den milden wiederglanz wie ich flecht in greise haare einen jugend lederkranz mir gefällt der herbst der klare weil er feierlich die bare der erblichenen freuden schmückt und ich an mir selbst erfahre dass die wehmut nicht beglückt mir gefällt der herbst der klare weil er bringt zum markt als wahre frucht die flücht geblüte war wie ich meinem winter spare was mein sommer heiß gebar mir gefällt der herbst der klare der das beste korn vom jahre ausstreut für die künftige zeit wie ich kein in mir bewahre reifend zur unsterblichkeit